Auf YouTube bin ich gefragt worden, was übercho auf Hochdeutsch heißt. Und das hat mich inspiriert, zum mal über das Verb übercho generell zu reden. Weil das ist auch noch recht interessant, wie sich das im Verlauf der Jahre in der Schweiz gewandelt hat. Vor etwa 100 Jahren sind wir uns in der Schweiz recht einig gewesen, mal abgesehen vom Wallis natürlich, dass wir am Verb bekommen auf Schweizerdeutsch übercho sagen. Die einzige Unterscheidung, die wir bei den Dialekt gemacht haben, ist, dass man im Osten eher ein Verb auseinander nimmt in einem Satz, also zum Beispiel ich komme ein Geschenk über, und im Westen lässt man das Verb zusammen, also ich überkomme ein Geschenk. In der Gegenwart hat sich zumindest bei den über 60-Jährigen da nicht viel verändert. Nur in Basel hat das Verb bekommen schon ein bisschen Einzug erhalten. Und im Bündnerland sagen immer mehr kriegen anstatt überkommen. Krass ist aber, wie verbreitet das bekommen mittlerweile bei den unter 40-Jährigen in der ganzen Schweiz ist. In ganz, ganz vielen Teilen der Schweiz ist bekommen jetzt vorherrschend oder man benutzt es zumindest auch mit. Nur im Bündnerland ist immer noch Kriegen vorherrschend, aber auch das kommt eigentlich eher aus dem Deutschen. Es kann also gut sein, dass bald gar niemand mehr muss fragen, was überkommen eigentlich auf Hochdeutsch heisst, weil wir sowieso alle bekommen oder kriegen sagen. Sagst du noch überkommen oder schon bekommen? Oder sagst du etwas ganz anderes? Schreib es in die Kommentare.